Du hast gewaltig kurze Beine, O-Long. Du bist aber auch nicht unbedingt ein Riese. Hä? Mario, was hast du denn auf einmal? Ich weiß nicht, ich kann mich nicht aufrecht halten. Du hast deinen Schwanz verloren, deswegen ist dein Gleichgewichtssinn gestört. Daran gewöhnst du dich schnell. Was hast du da gerade gesagt? Ah, mein Schwanz ist weg! Ich hab mein Schwänzchen verloren! Ich hab meinen Schwanz verloren! Ich hab meinen schönen Schwanz verloren! Mein Schwanz ist weg! Ich hab meinen Schwanz verloren! Mein toller Schwanz! Was soll's, er war eh nur im Weg.